Jetzt hab ich so'n Zauberspruch nimmer. Ich moin, die hätt mehr gehabt. Eislanze. Tierzähmen. Achso, Tierzähmen schießt. Dann folgt mir das Viech. Aber gut, ich glaub, da brauchen mer kein Zauber, oder? Für die Viecher noch nicht. Da kommen wahrscheinlich noch schlimmere. Warum denn alle? Blöden Schweine. Schie alle auf einmal. Einzeln, gell? Bitte einzeln. Nicht immer alle auf einmal. Von der Entfernung. Wobei, in den Hintern. Das ist bestimmt aggressiv. Oida, schnell weg. War der falsche Knopf. Schieß den Wachposten. Habt ihr Zeit? Bumm. Jawohl. Ich helf mit. So macht man das. So, das war's mit dir, du Mistvieh. Bis später. Weg das, so geht's auch. Der einfache Weg. Dann hätt mer noch zwei, oder? Zwei Stück noch. Die Viecher kann ich schon einzeln bekämpfen, gell? Aber wenn die dann zwotes kommen, ist das scheiße. Ich glaub, ich brauch ein Schwert. Ich glaub, ich brauch einen Sarg. Schnell weg. Sonst brauch ich einen Sarg. Und ich muss mal schauen, dass ich dringend eine Rüstung krieg. Das Ding, was ich hab, ist furchtbar. Der letzte Fetzen. Kannst du mal warten? Ich muss mich heilen. Nicht warten. Gut, lauf ich weg. Freunde, habt ihr Zeit? Keine Zeit. Moment. Ausgerechnet jetzt schon. Diese Mistviecher. Ein Mistvieh weniger. Aber die Lernpunkte hab ich nicht gekriegt. Aber gut. Letztendlich tu ich sowieso wieder plündern, gell? So wie bei Gothic 2. Bin ich auch am Schluss plündernd rumgerennt. Und hab sämtliche Charaktere ermordet. Mehr oder weniger. So, wo war jetzt das Lager? Da hinten, gell? Oder? Jetzt haben wir noch ein so ein Schwein. Jetzt, wenn das Viech statthalten dat und ich treffen dat. Kann das gut schwächen. Okay, sag das. 100 Kisten haben die nicht, oder wie? Ein Harnischkraut. Könnt ich noch schnell grillen, gell? Wo wir grad da sind. Und zwar haben wir 13 Stück. Ich kann mir ja eigentlich, pass auf, wenn ich mir 35 Stück hab ich schon. Wenn ich mir das Fleisch da leg, dann hätt ich das immer griffbereit. Pass auf, der Holzfäller. Zu wen hab ich da missen? Kannst du mir das verraten? Zu wen? Ja, mal schauen. Schnell schauen. Wo war das? Der Holzfäller. Brenton. Das war doch der Typ da vorn gleich. Pass auf, der da. Die aggressiven Wildschweine sind erledigt. Ihr könnt wieder an die Arbeit gehen. Endlich mal jemand von euch, der sich um unsere Sorgen kümmert. Danke, Krieger. Hier hast du mein Gold. 30 Stück, ja gut, der war ein bissel geizig. Aber wir haben Lernpunkte. Beziehungsweise Fähigkeitspunkte. Lernpunkte kriegen wir erst beim Aussteigen. Und jetzt bin ich auf der Suche nach der Ork-Patrouille. Pass auf, die war. Zwischen Red Rock und Eine ständig wandernde Ork-Patrouille zwischen uns und Ardea. Ja, das ist eine gute Frage. Ardea ist ja da vorn, das wissen wir. Das ist das Dorf. Und da soll eine Ork-Patrouille rumlaufen. Ja, wo soll denn die sein? Nach Montera. Eine Ork-Patrouille. Das ist eine gute Frage, gell? Mit den Scavenger. Zwei. Dann ma mal überraschen. Bleib stehen. Bin kein guter Schütze, wissen wir ja. Gut, erledigt. Warum hauen wir den um? Bin ich zu leicht? Könnt ihr mal schnell Fleisch. Rein damit. Okay, haben wir noch ein paar Kräuter. Eine Flammenbeere. Wer schreit? Ich hab doch noch Ding gehabt, pass auf. Die Flammenbeere und Harnischkraut war doch irgendwo. Stärke plus 1, oh. Harnischkraut. Kriegen wir mehr Ausdauer. Sind sie aber großzügig, ha? Haben wir schon einige davon gefunden. Okay, her, schrei nicht lang. Komm. Er trifft immer. Was ist damit? Vielleicht sind da mal die Orks, ha? Vielleicht haben sie da ein Lager. Möglich wär's. Wieder. Warum macht er das? Du auch noch. Shit, die Scavenger bringen mich um. Find ich gut. Ja, pass auf, jetzt sammelt ich nur die Sachen ein. Un dann schaue ma halt uffie. Noch zwo Eisenhelm ghabt, do hinten hab i noch was g'sehn. Feuernessel. Ne, Waldbeere. Eine Blutfliege, scheiße. Vielleicht schau i erst uffie. I schau mol do uffie. Wahrscheinlich warten Orks uff mi. Oder? Kann des sei? Was is des? Eine Wildsau. Un i such nach Orks. Do kommt eine Wildsau, awwer. Un die san stark, ha? Oder i bin bloß zu schwach. Kann des sei? Des liegt wahrscheinlich an unserer Rüstung. Mir haben widder net die beste. Dämonenpilz. So, haben ma noch mehr Schweine, oder wie? Net. Sieh nix. Wer is des do hinten? Do hab i was g'sehn. Eine Drachenwurzel, schon widder schön. Bei Gothic 2 waren die ziemlich rar. Wer schreit? Was? Der Scavenger. Do vorn schreit einer. Gut, awwer nur noch so Ruine. Was machen die do? Ach so, die kämpfen mit der Wildsau, schön. Des trifft sich gut. Des trifft doch ganz gut, Freunde. Banditen. Bleib stehen! Gut. Nein, ich lauf weg. Des wisst ihr doch schon. Ein Wolf, scheiße. Ja, Kumpel. Do bin i. Hab mir's anders überlegt. Krieg ich dich doch noch! Du blöder Hund, mit einem Schlag. Gut, liegt. Was will er? Gut. Dann ärgert sich noch mit der Wildsau. Soll sich ärgern. Komm gleich. Hat's umbrocht, schön. Hat die Wildsau gschafft. Du machst mich net fertig. Du Depp, hast du vorbeigeschossen. Okay, reicht. Handarbeit. Handarbeit, keine Fackel. Tu die Fackel weg. Ein Schwert. Bogen. Alles, was ma net brauchen. Awwer die Banditen san weg. Sonnenkraut. Un eine Kiste, schön. Die kann ich wahrscheinlich wieder net knacken, hä? Ach Gott sei Dank. Noch eine Drachenwurzel. Die dritte schon. In kurzer Zeit. Wo is denn eigentlich die Wildsau? Da hinten liegt's. Die hat doch aa noch was.